Die gnädige Frau hat uns gekleidet wie Prinzessinnen. Die gnädige Frau hat Claire oder Solange gepflegt, denn die gnädige Frau hat uns immer verwechselt. Komm ein bisschen näher. Komm näher. Wir werden sie unter den Blumen in unseren Beeten begraben, die wir abends mit einem Gießkännchen gießen. Ich trage die rote Rode der Verbrecherinnen! Aber gnädige Frau... Der Tee ist fertig. Stell ihn ab, ich trinke ihn nach hier. Sich im Ekel lieben ist keine Liebe. Es ist eine zu große Liebe.